Wie sehen Sie denn die Perspektive für dieses Gebiet hier? Da müssen ganz schnell, also am besten ab morgen Maßnahmen gefunden werden, um die Häuser, die noch stehen, wenigstens zu erhalten. Denn sonst finde ich, ist das ganze Stadtbild kaputt. Und das sind so wertvolle Wohnungen, um die es sich auch wohnt, sofort was zu tun. Es sind fünf Kindergarten hier im Stadtviertel jetzt hintereinander geschlossen worden, ohne Ersatz. Und das trifft mich besonders, weil das... So kinderfeindlich kann man doch gar nicht entscheiden in unserem Staat. Das, das darf nicht ungestraft passieren. Da bin ich ganz zornig, wenn ich das sehe. Und ich will mich jetzt auch ansetzen in der nächsten stadtbezirks Da will ich wirklich meinen Mund aufmachen, weil ich das nicht länger ertrage. Worte, die wehtun und denen wir hier in Leipzig nachgegangen sind. Wir wissen, dass diese Stadt auch Sonnenseiten hat. Doch unser Film zeigt ihre Schattenseiten. Bilder, die wehtun und die wir so bislang nicht zeigen durften, weil sie das Lackbild unserer Selbstzufriedenheit beschädigt hätten. Möglich, dass auch jetzt noch mancher fragt, wem nützt das? Doch wir halten die bittere Wahrheit für dienlicher als den verschwiegenen Makel. Diagnose Koma. Die dritte Haut zeigt ihre offenen Wunden. Und das kleine Pflaster nutzt da längst nicht mehr. 70.000 Wohnungen, so sagen die Experten, sind nicht mehr zu retten, wenn nichts geschieht. Besorgte WBA-Vorsitzende haben uns hierher geführt. Südwest ist der Stadtbezirk mit dem größten Territorium, der kleinsten Einwohnerzahl. Und der schlechtesten Bausubstanz. Unsere Kamera ist unbestechlich, jeder Kommentar erübrigt sich. Die Wohnungen die sind hier gefährlicher. Hier ich wohne ein bisschen mehr auf der Seite. Hm? Aber Sie sagten, Sie kriegen die Türen schon schlecht zu. Ja, die Nachbarn hier von mir, die, äh, bei denen wird der Balken schief und alles. Gewiss mangelt es dieser Stadt nicht an langfristigen Konzeptionen, an Plänen. Mich interessiert im Moment aber ganz gezielt, was wird aus jenen Quartieren, die wir gerade gesehen haben, in Plagwitz? In Plagwitz sind die Umweltbedingungen so schlecht dass es verantwortungslos wäre, das Wohnen auf lange Sicht dort beizubehalten. Das heißt, die Perspektive für die dort wohnenden Menschen besteht darin, dass in dem Zeitraum nach 1990 Schritt für Schritt, so hart es ist, dieses Gebiet freigezogen werden muss. In kaum einer anderen Stadt konzentrieren sich so viele einst so schöne und repräsentative Bauten der Gründerzeit. Im Gegensatz zu anderen Orten, war hier solider, größer und weiträumiger gebaut worden. Es sind die kulturelle Identität Leipzigs prägende Gebäude. Nun zählen auch sie zu den Schwerkranken. Bisher reichte die Therapie nicht mal dazu, die Dächer dicht zu kriegen. Auch ihre Genesung wird davon abhängen, wie mutig, schnell und konsequent Konzeptionen, die noch immer zu lange Beine haben, geändert werden. Nun sind das ja alles Erkenntnisse nicht von gestern und heute. Warum kommt man erst jetzt darauf? Oh, Sie drehen den Film auch erst jetzt. Dass dieses Land knapp bei Kasse ist, weiß jeder. Und so gibt es von den Leipzigern selbst verblüffende Vorschläge. Bisher scheiterte die Absicht, einen eigenen Abrissbetrieb zu gründen, weil weder die Arbeiter noch Transportraum, Ladegerät und schwere Technik irgendwo übrig sind. Unter der Erkenntnis, wir müssen nicht auf Naturkatastrophen warten, Leipzig ist eine Katastrophe, schlagen Sie vor, hier Pioniereinheiten der Armee mitsamt Ihren technischen Geräten einzusetzen. Sie haben Ihr Domizil in eigene Regie übernommen, quasi als Bürgerinitiative. Als Gebäude längst hinfällig, haben die Mieter inzwischen 600 Quadratmeter Dach gedeckt, 160 laufende Meter Schornstein saniert und 4800 Stunden Freizeit investiert. Warum? Wir wollten dieses Haus instand setzen, um uns zu beweisen und anderen Leuten zu beweisen, wenn man einige Wege überhindert, die Behörden zum Beispiel, dass es möglich ist. Es soll einfach ein Beweis sein, dass man Initiative ergreifen muss und ergreifen soll, um so ein Haus instand zu halten. Sie hatten ja aber auch ein ganz persönliches Motiv. <laughs> ja, ich hatte einen Ausreiseantrag, habe diesen Ausreiseantrag zurückgezogen, um mir selbst zu beweisen, dass man hier einfach was machen kann, um anderen Leuten als Beispiel zu sagen packt einfach zu und macht was. Und ich glaube, die Motivation ist bei vielen Leuten da. Wo haben Sie sich Ihre Verbündeten gesucht? In der Straße und hauptsächlich bei Freunden und im Haus. Die Bürger einfach gefragt, habt ihr Interesse daran mitzumachen und sie haben gesagt, jederzeit. Sie gehören zu den Rechtsträgern. Äh, sie sind eigentlich zuständig für das, was hier geschieht, aber sie sind äh, wahrscheinlich froh, wenn die Mieter von sich aus was machen. Denn sie kriegen ja nun nur noch die Rechnungen. Äh, was steht Ihnen am meisten im Wege? Am meisten im Wege bei der Realisierung solcher Maßnahmen, wie wir sie hier haben, steht uns eigentlich unsere eigene äh, innerbetriebliche Bürokratie im Wege. Äh, und die äh, vom äh, Herrn Scholz angesprochenen bürokratischen Verhältnisse auf Stadtbezirksebene, auf Stadtebene, die also oft hemmt auf solche eigentlich lobenswerten Initiativen von Ausbauwilligen wirken. Soforthilfe kommt aus dem eigenen Land. Ab 20. November, also ab heute, werden zur Unterstützung unserer Bauarbeiter, insbesondere zu dringend erforderlichen Abrissarbeiten, zunächst 119 NVA-Soldaten und 48 Angehörige der Westgruppe der sowjetischen Streitkräfte eingesetzt. Deutsch-Sowjetische Freundschaft, wie wir sie so noch nicht oft hatten. Die Tatsachen sind unbestechlich. 36.000 Wohnungen stehen leer in dieser Stadt und noch immer überholt der Verfall die Erneuerung. In vielen Straßen wirkt Leipzig unbewohnbar, wie vor zwei Jahren und schlimmer. Die Heldenstadt marschiert nicht mehr. Die Fußgängerbrücke, von der wir damals die Montagsdemos drehten, ist baufällig geworden und muss saniert werden. 150.000 Wohnungen müssen dies auch und kosten soll es 15 Milliarden. Wann das allerdings alles geschafft sein wird dazu, wollte sich hier in Leipzig niemand festlegen.